Okay, meine Panzer kann ich reparieren lassen, gell? Geht das? Dann sind die wieder einsatzfähig. Und den da. Weg damit. Zur falschen Zeit, am falschen Ort. Und jetzt muss ich wahrscheinlich in die Richtung schon. Alter. Ja, schau dir mal das an. Eine Kommandozentrale. Und zwar meine. Und zwei Nachschublager, Alter. Sehr gut. Ich schleiche mich an. Okay. Der Pass ist unpassierbar. Zum Glück haben wir eine Partikelkanone. Ja, zum Glück haben wir eine Partikelkanone. Bedeutet, mit der Partikelkanone hauen wir die Bunker weckert. Die Batterien haben wir schon beseitigt, weil wir die Kraftwerke kaputt gemacht haben. Wie schaut denn da aus? Alles repariert. Jetzt schick ich die Herrschaften mal da hin. Geht das? Und ich bräuchte, Moment, Scheiße. Ich bräuchte Infanterie. Meine Panzer. Ja, brauch ich die da herum, oder? Nicht, oder? Normal nicht. Pass auf. Meine Panzer schick ich da mit. Aber hinterher. Jawohl. Da her, Burm. Unsere Partikelkanone ist bereit. Die Partikelkanone ist einsatzbereit. Dann tät ich mal sagen, wir hauen zwei Bunker weckert. Aktiviere Partikelkanone. Weg das, das war's schon. Moment. Die Panzer darf man nicht zerstören. Die werde ich erobern. Ich bin bereit. Wer ist das Ziel? Der da. Ein Paladin, oh. Das war's doch. Aber kein Problem. Und zwei Tomahawks. Sehr gut. Sonst noch was? Da muss ich ein bisschen warten. Jawohl, Sir. Okay, Männer, auf wieder. Nähern uns neuer Position. Und dann werde ich das Ding da hinten erobern und den Sanitäter. Vielleicht brauch ich ihn ja. Man weiß ja nie. Unser Mut ist grenzenlos. Besetzt das Grenzenloser Mut, jawohl. Auf in den Kampf! Für Ruhm und Ehre! Jetzt bauen wir vielleicht, warte mal. Was bauen wir? Raketenbuggys, ha? Drei Stück. Die haben nämlich eine gute Reichweite. Das sind die Töter, her damit. Hey, die Vorfahrtnummer. Okay, mein Panzertrupp. Den haben wir auf der 3. So, wie schaut's denn an der Front aus? Wir müssen jetzt den zweiten Panzer beseitigen. Den da. Weg das. Das war wenger. Jetzt haben wir grad noch diese Tomahawks. Und die hätt ich gern. Was hab ich denn auf der 5? Gar nix. Da können wir die Raketenbuggys hin. Okay, er konn schun widder. Raus damit. Weg das. Beseitigt. Jetzt hab ich grad noch einen und die zwei Bunker. Dann ist der Weg frei. Und dann muss ich wahrscheinlich da hinten ein Tunnelsystem bauen, dass ich da mitkomm. In 35 Sekunden ist meine Partikelkanone einsatzbereit. Bedeutet, ich hau ihnen dann was weggert. Unsere Basis ist in Gefahr. Was sagt er? Ach so. Vergeblich. Wer ist das Ziel? Jawohl. Ich schleiche mich an. Zeigen wir es den Tomahawk-Systeme online. Die Tomahawk-Systeme, her damit. Straßen, wozu? Und vielleicht, pass auf, meine Raketenbuggys. Unsere Partikelkanone ist bereit. Meine Partikelkanone, ja, wart einmal. Mit der werd ich jetzt das weghauen. Aktiviere Partikelkanone. Den Flughafen. Nicht das. Schluss damit. Und vielleicht eine Abwurfzone. Vielleicht erwisch ich's. Jawohl. Unser Land wird bedroht. Ja, sie wieder. Mit den Comanches. Ja, dann in See. Ich warte. Sie toben sie aus. Rücke vor. Warte auf Koordinaten. Eigentlich wollt ich das wegschießen. Bereite Abschuss vor. Den Bunker. Ist meine Pflicht. Alles drauf, was wir haben. Jawohl. Oh, der da. Der Kommandobot, der schießt ja wie ein Weltmeister. Ich bin bereit. Raketenleitsystem klar. Ist da hinten noch. Straßen, wozu? Ich werde euch vernichten. Da die gleiche Nummer. Mir entkommt keiner. Sonst noch was? Und dann brauch ich vier Mann. Vier Freiwillige. Wie viel hab ich denn? Genau vier. Jawohl. Her damit. Der Weg ist frei. Panzerabteilung bereit. Sind unterwegs. Hey, hey. Jawohl, Sir. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Ah, den möcht ich unbedingt kaputt machen. Ja gut. Aus, weggert. Und da sind meine Freiwilligen. Wo ist der vierte? Ah, der kommt erst. Das ist nicht der Schnellste. Kampfbereit. Die höhere Ordnung soll herrschen. Verderben allen Unterdrückern. Und jetzt hab ich drei Tomahawks. Sehr gut. Koordinaten empfangen. Gleich in Deckung bringen. Auf in den Kampf! Unsere Heimat ist in Gefahr! Ich gehe! Und ich hab jetzt zwei Paladins. Warte auf Befehle. Mein Panzertrupp. Da hinten. Ich warte. Ich schleiche mich an. Ich schleiche. Sichern Sie diesen Bereich, damit wir die Kommandozentrale besetzen können. Den Bereich sichern. Kein Problem. Ich finde schon einen Weg. Zeigen wir es den Kerlen. Wir haben genug für alle. Das machen wir vielleicht mit den schnellen Truppen. Her damit. Un da hier hinten werd ich mal e paar Panzer bauen. Ich glaab, das schot net. Unsere Partikelkanone ist bereit. Die Partikelkanone. Pass auf. Die hauen mer eina. Genau da rein. Aktiviere Partikelkanone. Legt euch da ins Flugzeuge. Ich seh die. Das war's mit den Flugzeugen. Und die Abwurfzone. Und dann hätt mer da noch drei Kraftwerke. Ja, und dann? Ich muss ja diesen Flugzeugträger finden. Der ist wahrscheinlich irgendwo da unten. Mir entkommt keiner. Ja, jetzt is es. Einziger Widerstand. Da is das. Der Kommandobot. Oh, oh. Oder geh in Deckung. Wer ist das Ziel? Wo ist Blut? Beseitigt. Ich bin bereit. Warte auf Koordinaten. Panzerabteilung bereit. Tomahawk-Systeme online. Alter, in Deckung, sie kommen. Schießt sie in Stücke. Jetzt müssen mer in den Panzer kommen. Hilft nix. Ich warte. Wer ist das Ziel? Ja, beseitigt den da. Dann ist er ungeschützt. Wir haben die Kommandozentrale zurückerobert. Na gut. Der eine is geflogen. Aber zwei hab ich beseitigen können. Und die kann ich erobern. Und jetzt gehört mir die Kommandozentrale, seht das? Bedeutet, ich bau gleich mal wie ein Wahnsinniger. Pass auf, er baut mir ein Nachschublager. Und diesmal sind großzügig, seht das? Ja, der baut mir einen Schwarzmarkt. Ungefähr da her. Was wollen Sie von mir? Kommandocenter. Das Gebäude ist fertig. Und ich brauch gleich mal eine Abwehr. Zur Sicherheit. Unser Land wird bedroht. Er baut mir ebenfalls einen Schwarzmarkt. Denn dadurch nemm ich Geld ein. Was wollen Sie von mir? Und dann braucht mer da Romat. Pass auf. Baracken. Für die Infanterie. Das ist harte Arbeit. Und er baut mir einen Waffenhändler. Ungefähr da her. Gibt es kein besseres Werkzeug? Cruise Missiles bereit. Was wollen Sie von mir? Das war viel Arbeit. Das ist harte Arbeit. Ein vierter Schwarzmarkt. Ist Schotnik. Unsere Basis wird angegriffen! Oh Gott, jetzt hab ich kein Geld mehr, schön. Scheiße. Aber das macht nix. Wir haben einen Krieger verloren. Was ist da los? Ach so, sie schießen auf das Ding da. Hab ich schon gewundert. Ja gut, Auto ist weggert. Unsere Partikelkanone ist bereit. Die Partikelkanone, die geht schon wieder. Ja, pass auf. Das da. Aktiviere Partikelkanone. Weg damit. Bedeutet, jetzt haben der Romat keine Kraftwerke mehr. Erst einmal. Was wollen Sie? Geh mir her da. Unsere Basis ist in Gefahr. Das ist ganz schön weit. Jetzt brauch ich nämlich, pass auf, ein Tunnelsystem. Damit ich da reingehen kann. Und da außer. Okay, Freunde, wir haben die Basis zurückerobern können und können uns jetzt eine schlagkräftige Truppen aufbauen. In der nächsten Folge werden wir dann per Tunnelsystem zu den Amis umschauen. Bis dann und Servus.